Hallo zusammen, ich bin's mal wieder, euer Michael, und heute gibt es von mir ein Video zu diesem Objektiv hier, und zwar dem Sigma 300 bis 600 mm mit der durchgehenden Blende f4. Das Objektiv ist meiner Meinung nach einfach ein Hammer. Es ist ein Gamechanger, ein kleiner Gamechanger, ihr könnt es aber auch großer Gamechanger nennen, denn das ganze Ding ist relativ groß. Es hat nur ein auch großes Problem, da komme ich gleich dazu. Lasst uns mal kurz ein paar Daten besprechen. Wir haben hier eine Länge ab Bajonett von 62 cm bis zur Spitze von der Gegenlichtblende. Die Gegenlichtblende selbst hat einen Durchmesser von 20 cm. Das ist hier also alles ordentlich groß. Das Ganze wiegt 4 Kilogramm. Also das ist schon sehr ordentlich. Das wollt ihr nicht die ganze Zeit aus der Hand schießen. Und ja, ein Monopod würde ich euch da einfach mal empfehlen. Und das war es auch schon mal zu den Daten, die wahrscheinlich gar nicht niemand irgendwie so ein bisschen interessieren, denn wir wollen ja natürlich über die wichtigen Dinge reden. Und sorry, hier ist es wirklich sehr warm. Wir haben fast 30 Grad und überall sind Fliegen. Ich werde das Video aber trotzdem durchziehen. Das Objektiv kommt mit einem tollen Rucksack. Das passt da komplett rein, mit einer Kamera hinten dran. Wie ihr seht, ich habe hier die Lumix S1R2 gerade dran. Auch die passt in den Rucksack. Da müsst ihr noch ein bisschen drücken, dass das geht, aber es passt rein. Aber das sind ja alles nicht so die wichtigen Dinge. Auch der Stativfuß, der sich hier komplett verstellen lässt, der rastet ein beim Verstellen, hat Arca-Swiss und so weiter. Das ist alles toll und schön, aber ich möchte euch natürlich über meine Erfahrungen mit dem Objektiv erzählen, denn ich habe das so für ein bisschen Wildlife genutzt, aber auch beim GFL-Football in der ersten Liga bei den Pforzheimer Wild Dogs. Da ging also schon ein bisschen was ab und da habe ich sehr viele Vorteile von diesem Objektiv kennengelernt, aber auch einen gravierenden Nachteil. Wie gesagt, da kommen wir gleich dazu. Lasst uns mal kurz über die Bildqualität reden, und die ist einfach sehr, sehr gut. Also da ist es wirklich so, ihr habt eine beeindruckende Schärfe auf sehr hohem Niveau. Das erwarte ich hier aber auch bei 7.000 €. Es ist aber auch so, die Schärfe geht auch in Randbereich. Da müsst ihr euch also keine Gedanken machen, dass ihr da irgendwie einen Schärfeverlust an den Rändern habt. Es ist so, im Randbereich interessiert euch die Schärfe zum Großteil wahrscheinlich sowieso überhaupt nicht, da dieser im Bokeh untergeht. Ihr habt mit dem Objektiv ein wirklich schönes Bokeh. Gerade bei Blende 4 auf eine normale Entfernung habt ihr da wirklich ein sehr schön cremiges Bokeh. Auch hier kann man überhaupt gar nichts sagen. Bei der Schärfe ist es so, wenn ihr ein bisschen abblendet, dann habt ihr da noch einen Tick mehr Schärfe. Das braucht ihr aber gar nicht. Und vor allem, ihr kauft euch ja kein Blende 4 Objektiv, um dann nachher abzublenden, weil dann könntet ihr einfach zu was anderem greifen. Hier wollte ich wirklich auch die Offenblende nutzen, und da muss ich sagen, alles wunderbar, richtig toll. Aber was ist denn dann jetzt das große Problem? Auch bei der Gegenlichtsituation, im Gegenlichtverhalten, konnte ich da keine Probleme feststellen. Da sorgt einfach diese riesen Gegenlichtblende dafür, dass das super gut funktioniert. Das große Problem ist ein bisschen der Autofokus, und zwar nicht vom Objektiv aus, sondern eben von der Kamera aus. Reden wir also mal über den Autofokus. Und da ist meiner Meinung nach gar nicht das Objektiv das Problem. Wenn ihr da andere Reviews anschaut, wo das Ganze am E-Mount getestet wurde, ich hatte leider nur kurz die Chance, das mal am E-Mount zu testen, dann fällt euch auf, das funktioniert da super, das fokussiert super schnell hin und her und so weiter. Das ist da also gar nicht das Problem. Wo liegt dann also das Problem? Tja, bei der Kamera. Und zwar nicht nur am L-Mount, sondern auch am E-Mount. Da komme ich aber gleich dazu. Ich möchte euch meinen Erfahrungsbericht hier am L-Mount mitteilen, weil hier ist einfach das Problem. Wie gesagt, ich habe es hier mit der S1R2 getestet. Die hat auch mit den schnellsten Autofokus, was ihr gerade im L-Mount bekommen könnt. Nur habe ich da ein bisschen was festgestellt. Jetzt ist es so, beim Wildlife mit einem Tier oder sowas, da hat der Fokus gar kein Problem gehabt. Da konnte das Ganze gut nachführen, hat den Fokus behalten, das Tracking war super. Das war gar nicht das Problem. Das Problem kam beim Football. Beim Football ist es ja so, ihr habt relativ viele Spieler auf einem Haufen. Ihr wollt dann meistens den balltragenden Spieler fokussieren, den Quarterback oder auch so einen Running Back oder sowas. Und da ist einfach das Problem, die Kamera hat den Spieler fokussiert. Ich hatte die Motiverkennung auch mit dem Tracking und so weiter aktiviert. Das hat sehr gut funktioniert, bis der Spieler angefangen hat zu rennen. Und ihr seht es hier vielleicht in dieser Bildreihenfolge. Der Fokus war auf dem Spieler und auf einmal springt er weg. Und jetzt ist es so, da ist ja nicht mal ein Spieler ins Bild reingelaufen oder so, sondern die Kamera hat einfach den Fokus verloren. Und meiner Meinung nach liegt es auch nicht am Objektiv, weil am E-Mount funktioniert es ja auch sehr gut. Es muss also an der Kamera liegen, und da ist eben das Problem, ihr bekommt ja keine bessere Kamera. Klar, die S1 II, die ist auf dem Weg zu mir, die konnte ich damit jetzt leider nicht testen. Da erwarte ich aber auch nicht so viel Besserung, weil
Ich sag's mal so, der Spieler ist jetzt nicht super schnell gelaufen und die Kamera hat trotzdem ein bisschen das Tracking verloren. Und das war auch nicht nur ein Einzelfall, sondern das war in mehreren Fällen so. Und da weiß ich nicht genau, was ich davon halten soll. Das zeigt sich auch hier wieder, der Spieler ist komplett alleine und die Kamera verliert auch wieder das Tracking. Bitte nicht das schiefe Bild jetzt hier bewerten, das war einfach mal kurz so schnell geschossen. Normalerweise ist der Horizont schon gerade, aber wir sehen es auch hier wieder in einem anderen Bild. Da springt der Fokus vom Ballträger auf den Schiedsrichter. Jetzt kann man natürlich sagen, klar, der Schiedsrichter mit seinem Schwarz-Weiß-Outfit, der bietet einfach einen höheren Kontrast, aber es darf eigentlich nicht passieren. Die Kamera darf da einfach nicht den Fokus verlieren, das Motiv verlieren und es ist einfach ein Kamerafehler, da kann das Objektiv wirklich nichts dafür. Was ich auch hier im Beispiel sichtbar mache, ist, dass das Objektiv manchmal sehr lange braucht, um von nah zu fern zu fokussieren, beziehungsweise es ist ja nicht mal komplett nah auf komplett fern oder so, sondern manchmal braucht es da Gedenkminuten, kann man es schon fast nennen. Klar, es ist übertrieben, aber es dauert einfach länger. Und so wie hier im Beispiel, da kommt die Kamera einfach nur gegen Ende dazu, überhaupt mal den Fokus auf den Spieler zu setzen. Und das ist natürlich alles schon ein bisschen ärgerlich. Die Kamera an sich hatte dann aber noch ganz andere Problemchen, mit denen ich ein bisschen zu tun hatte. Und zwar zum Beispiel hier in der Reihenaufnahme ist auf einmal eine Unterbrechung drin und das macht natürlich hier beim Field Goal gerade den Unterschied. Ihr seht den Zeitpunkt, wo der Kicker den Ball wirklich trifft, überhaupt gar nicht, weil ich weiß nicht warum. Die Reihenaufnahme hat da einfach eine kurze Unterbrechung drin. Und wenn das jetzt natürlich das Field Goal zum Sieg ist, dann ist das schon sehr, sehr ärgerlich. Jetzt könnte man vielleicht meinen, ja, die weißen Trikots, die bieten da nicht so viel Kontrast oder sowas. Aber auch hier beim Spieler mit dem blauen Trikot ist derselbe Fehler wieder aufgetreten. Und da verliert die Kamera sogar den Fokus komplett und fokussiert auf den Hintergrund, also nicht mal auf irgendwie einen anderen Spieler. Auf was ich hinaus will, das Objektiv an sich ist wirklich super. Es hängt nur einfach an der Kamera, die da hinten dran hängt. Und da hat das Objektiv meiner Meinung nach sogar zwei Probleme. Den L-Mount und den E-Mount. Denn am L-Mount, ihr habt keine richtig perfekte Sportkamera, will ich es mal nennen. Also da fehlt euch so ein bisschen was, dass das Tracking sauber funktioniert, denn das Objektiv würde das ja abliefern. Die Kamera begrenzt da ein bisschen. Beim E-Mount habt ihr aber ja ganz andere Probleme, denn Drittherstellerobjektiv an der Sony-Kamera wird begrenzt auf 15 Bilder pro Sekunde. Da habt ihr also das Problem, dass ihr eure Kameras eine A1, eine A1 Mark II, eine A9 III und so weiter gar nicht ausreizen könnt, weil ihr die vollen FPS nicht nutzen könnt. Am E-Mount habt ihr dann noch das Problem, was man auch in anderen Reviews gesehen hat, dass während dem Zoomen am Objektiv das Fokussieren nicht wirklich möglich ist. Ihr müsst da also den Zoom einstellen, könnt dann fokussieren und ihr könnt eben während dem Zoom-Vorgang nicht den Fokus halten, also die Motivverfolgung halten, so gesehen. Das ist ein E-Mount-Problem. Das wird auch irgendeine Einschränkung von Sony vielleicht sein, denn hier am L-Mount funktioniert es. Ihr könnt während dem Zoomen fokussieren, das funktioniert mit den Kameras. Nur ist das Tracking hier halt einfach nicht so sauber. Mit der S1 II, mit dem Tile-Stacked-Sensor, erwarte ich da schon eine Besserung, aber ob es das wirklich so rausreißt, weiß ich dann auch nicht. Und dann seid ihr halt wieder nur bei 24 Megapixeln. Ihr habt hier die 45 Megapixel in der S1 R2. Das ist fürs Croppen natürlich auch immer sehr angenehm. Ich würde das gerne noch mal testen, aber ich muss mal schauen, ob ich das Objektiv von Sigma noch mal zur Verfügung gestellt bekomme. Was mich natürlich viel mehr interessieren würde, ist die E-Mount-Version mit einem Adapter. Ich habe ja den Megadep-Adapter an einer Z-Mount-Kamera, also an der Z8 oder Z9. Ich habe die Z8, die Nikon Z8 und auch den Megadep-Adapter. Deswegen würde es mich wirklich brennend interessieren, wie das Objektiv als E-Mount-Version an der Z-Kamera abschneidet. Denn da sind alle Begrenzungen aufgehoben. Das sieht man auch in anderen Videos. Ihr könnt da sogar den Telekonverter verwenden, den Sony an der Sony-Kamera sperrt. Also da habt ihr keine FPS-Begrenzung. Der Autofokus soll meiner Erfahrung nach sehr gut funktionieren, mit dem Adapter sowieso. Was ich jetzt gesehen habe, soll auch das Objektiv wirklich sehr gut an der Z8 funktionieren. Da wäre es nur interessant, wie es denn dann beim Football abschneidet. Denn ich hatte meine Z8 dabei mit dem 180-600 Nikon Objektiv und da hatte ich keinerlei Probleme, den Quarterback zu tracken oder sowas. Da war also wirklich hier das Problem die Kamera. Und deswegen würde ich das gerne testen. Ich werde da bei Sigma anfragen, ob ich mal die E-Mount-Version haben könnte, weil das ist ja dann wirklich auch eine wirklich brennende Alternative für Nikon-User so gesehen, die ja auch teure Objektive im Angebot haben.
Aber wie gesagt, dieses Objektiv hier ist für mich ein Gamechanger, weil es eben nur 7.000 € kostet. Und wenn ihr das mal in Vergleich setzt, das Sony 600 mm f4, die Festbrennweite, kostet genau das Doppelte. Die kostet 14.000 € und da habt ihr eben keinen Zoombereich von 300 bis 600 mm. Und das macht es meiner Meinung nach schon sehr aus. Ich muss mal kurz da die Biene verjagen. Es macht es meiner Meinung nach einfach aus. Und auch am Nikon Z-Mount, das Nikon 600 mm f4, das kostet sogar 14.800 oder sowas. Klar, das hat noch einen Telekonverter mit drin, aber auf dem Niveau will ich jetzt gar nicht rumreden, weil ihr habt hier einfach die Möglichkeit zu zoomen. Das ist für mich was deutlich besser ist wie 1% mehr Bildqualität oder was euch die anderen Objektive da auch bieten. Das hier performt auf so einem hohen Level, dass ihr euch da über die Bildqualität eigentlich gar keine Gedanken machen müsst. Und deswegen ist dieses Objektiv auch wirklich interessant für alles, wenn es eben mit den richtigen Kameras funktionieren würde. Am E-Mount wird es von Sony künstlich begrenzt, am L-Mount wird es von der Kameratechnologie wahrscheinlich begrenzt. Das ist einfach ein bisschen tragisch. Und wie gesagt, ich habe es am Anfang ja erwähnt, das Objektiv ist ein Gamechanger und ein richtiger Hammer. Es hat nur einfach dieses Problem und das sitzt immer hier hinten. Und ja, jetzt würde mich mal eure Meinung dazu interessieren, was ihr davon haltet. Es ist halt schwierig. Das Objektiv an sich macht super viel Spaß, auch wenn es schwer ist. Ihr nehmt da einen Monopod mit, dann könnt ihr damit richtig tolle Bilder machen. Das ist alles gar kein Problem, wenn nur diese Kameras da hinten nicht dran wären. Also sagt mir mal eure Meinung in den Kommentaren, was ihr davon so haltet. Ich hoffe, dass ich hier vielleicht noch die E-Mount-Version herkriege. Die will ich dann auch mal natürlich auch an Sony-Kameras testen, aber vor allem eben an der Nikon Z8, was da dann wirklich abgeht. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn es denn so war, lasst mir einfach ein Like da, abonniert den Kanal für weitere Videos und dann hoffe ich, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dahin wünsche ich euch eine gute Zeit und vor allem einen schönen Sommer. Ciao.